und mit deinem Geiste. Aus dem heiligen Evangelium nach Matthäus. Ehre sei dir, o Herr. In jener Zeit, als Jesus in das Gebiet von Caesarea Philippi kam, fragte er seine Jünger: Für wen halten die Leute den Menschensohn? Sie sagten, die einen für Johannes den Täufer, andere für Elia, wieder andere für Jeremia oder sonst einen Propheten. Da sagte er zu ihnen: Ihr aber, für wen haltet ihr mich? Simon Petrus antwortete: Du bist der Messias, der Sohn des lebendigen Gottes. Jesus sagte zu ihm: Selig bist du, Simon Bar-Jona, denn nicht Fleisch und Blut haben dir das offenbart, sondern mein Vater im Himmel. Ich aber sage dir, du bist Petrus, der Fels, und auf diesen Felsen werde ich meine Kirche bauen, und die Mächte der Unterwelt werden sie nicht überwältigen. Ich werde dir die Schlüssel des Himmelreichs geben. Was du auf Erden binden wirst, das wird auch im Himmel gebunden sein. Und was du auf Erden lösen wirst, das wird auch im Himmel gelöst sein. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Meine Lieben, du bist Petrus, und auf diesen Felsen werde ich meine Kirche bauen. Die Mächte der Unterwelt werden sie nicht überwinden. Das ist unsere große Hoffnung. Warum kann Petrus dieser Felsen sein? Ganz einfach, weil Gott ihn dazu macht. Dieses Felsenhafte an Petrus, das er weitergibt an seine Nachfolger, die Päpste, die darauf folgen. Sie haben diese Felsenhaftigkeit bis heute. Und die Pforten der Hölle werden sie nicht überwältigen. Mir kommt das so vor wie ein Felsen im Meer. Das Wasser brandet darüber, es überspült den Felsen. Eine Zeit lang ist er nicht mehr zu sehen, aber er ist doch da. Und dann beruhigt sich das Meer und dann steht er wie ehedem da. Unüberwindlich. Diese Felsenhaftigkeit kommt vom Herrn. Jesus übergibt sie ihm. Jesus macht ihn zum Felsen. Warum? Weil er erkannt hat, wer Jesus ist. Jesus sagt einmal, nicht Fleisch und Blut haben dir das geoffenbart, sondern der Vater im Himmel. Und natürlich durch dieses Beisammensein mit dem Herrn haben sie erkannt. Aber die Erkenntnis selbst war eine Gnade. Jesus fragt sie, wer bin ich für euch? Und sie sagen, du bist der Messias, der Sohn des lebendigen Gottes. Das ist für Juden etwas Unvorstellbares, dass Gott, der absolut einzige, eine ist, dass der einen Sohn haben könnte. Das ist undenkbar und eigentlich zutiefst frevelhaft. Und dennoch kommt diese Erkenntnis durch die Gnade, dass er der Sohn Gottes ist. Und diese Erkenntnis nimmt er an.
Er sagt nicht, naja, aber ich habe als gläubiger Jude das alles von Anfang an in der Tempelschule ganz anders gelernt. Das, was ich da empfange, das kann nicht wahr sein, sagt er nicht. Er hat im Herzen angenommen, das, was er von Jesus empfangen hat, durch das mit ihm Beisammensein und dann die gnadenhafte Erkenntnis vom Vater her. Und deshalb ist für uns auch diese Anbetung so wichtig. Dieses Beisammensein mit Jesus. Im Grunde genommen in der Anbetung treffen zwei Dinge aufeinander. Jesus, seine Gegenwart und unser Leben, das wir zu ihm hereintragen in die Kirche. Das, was die Apostel gehabt haben, währenddem sie mit Jesus unterwegs waren, um in die Dörfer und Ortschaften zu gehen, um zu predigen, das findet heute ganz genauso statt. Wir sollen mit Jesus am besten 24 Stunden am Tag beisammen sein, damit wir ständig von ihm lernen, von seinen Worten, von seiner Gegenwart, von seinen Handlungen. Und das ist auch so. Bei uns, Gott sei Dank, ist es noch so. In jeder Ortschaft gibt es noch eine Kirche, wo mehr oder weniger regelmäßig die Heilige Messe gefeiert wird. In Deutschland ist das schon bei weitem weniger so. Das ist sehr traurig, denn es ist eine besondere geistliche Kraft, wenn das heilige Messopfer dargebracht wird. Und vor allem, wenn Jesus angebetet wird durch die Menschen. Und es macht einen Unterschied aus, ob ein Gläubiger beheimatet ist in dieser Anbetung, in dieser intensiveren Gemeinschaft mit dem Herrn. Und es ist ein Unterschied, ob meine Gebete wirklich eine Vereinigung mit dem Herrn sind, wo er zu mir sprechen kann, oder ob ich heute ein Programm absolviere, damit ich diese eine Stunde, zu der ich da mich verpflichtet habe, über die Runden bringe. Es ist kein lebendiges, das Herz öffnen für den Herrn. Und ich bin sehr dankbar, dass wir hier in unserer Region schon eine richtige Phalanx der Anbetung haben. Man kann sagen, eine richtige Linie der Anbetung von der Rams oder den Pfarrgrenzen von St. Valentin bis zur Hohen Land ist durchgehend in jeder Pfarre noch nicht ewige, aber regelmäßig beständige Anbetung. Und das ist ein großer Segen für das Land und für die Menschen, wo auch wir diese Felsenhaftigkeit auch ein bisschen geschenkt bekommen. Diese Stärke gegenüber der Unterwelt, dass wir ihr nicht unterliegen. Denn wir sind der Leib Christi und der Tempel des Herrn in dieser Welt. Petrus ist sozusagen der Kern, der Felsen. Das Bild kommt aus dem Alten Testament. Man muss sich vorstellen, am Tempelberg haben sie dir vorgestellt, da ist ein Loch, über dem ist ein riesiger Felsen. Und unter dem Felsen geht es tief runter und dort ist die Hölle. Und wenn einmal dieser Felsen weg ist, dann bricht die Hölle empor. Und die Hölle kann sich noch so mächtig gebärden. Diesen Felsen, auf den die Kirche gegründet ist,
wird sie nicht überwinden. Und wir haben Anteil an dieser Kirche. Denn auch diese Kirche, manche sagen fälschlicherweise, wir sind Kirche. So als ob das Kirche sein Frucht ihrer subjektiven Religiosität ist. Weil wir alle mehr oder weniger gute Christen sind und als solche eine Gemeinschaft bilden, sind wir Kirche. Es ist eine Irrlehre. Kirche ist zuerst einmal etwas, das der Heilige Geist bildet. Eine Wirklichkeit geformt vom Heiligen Geist, in die jeder einzelne Gläubige Kraft seiner subjektiven Spiritualität oder Gläubigkeit eingegliedert wird. Und das ist etwas ganz anderes. Und in diesem Gebäude, das der Heilige Geist bewirkt, durch das Blut Christi, durch die Gnade des Vaters, sind wir auch unüberwindlich für diese Welt und für die Hölle, für den Satan. Das muss uns bewusst sein. Deshalb gibt es diese wichtigen 3 weißen Gestalten. Die unbefleckte Empfängnis Mariens, der Heilige Vater und die Eucharistie. Und diese werden am vehementesten vom Teufel angegriffen, weil er sie hasst. Und weil diese 3 in ihrem Kern so rein sind und demütig und heilig. Und seinen Stolz, seinen Schmutz und seinen Irrtum für ihn am schmerzhaftesten zum Ausdruck bringen. Es ist für uns wichtiger denn je, dass wir fest verankert sind in dieser Anbetung, dass wir beten für unsere Hirten, besonders für unseren Heiligen Vater, dass sie immer mehr verwurzelt sind in dem Geheimnis, in das sie hineingestellt sind und dass sie auch ganz persönlich als geweihte Priester, als gläubige Menschen sich identifizieren mit dem, wozu der Herr sie berufen hat. Denn es ist ein Unterschied, ob der Geweihte ein Sünder ist oder ein Todsünder. Er kann das Amt, in das er hineingestellt ist, nicht beschädigen. Aber er kann es unehrenhaft und unwürdig ausführen. Er kann sicher nicht das verhindern, was Gott unbedingt durch ihn machen möchte. Die größten Sünder als Päpste haben das nicht gekonnt oder werden es nicht können. Aber viele Dinge, die sozusagen nicht zu diesem extremen Punkt gehören, können verloren gehen. Das kann auch dann eine große Verwirrung unter der Herde sein. Wir dürfen nicht vergessen, dass die Bischöfe und Priester und der Heilige Vater am meisten angefochten sind, weil sie höher stehen und deshalb auch den ganz besonderen Schutz brauchen, auch unser Gebet und unser Opfer.
Amen. Vergelt's Gott.